Du bist ein Android-User und bist unzufrieden mit deiner Tonlautstärke. Ich zeige dir, wie du das ändern kannst. Öffne dafür auf deinem Android-Handy die Einstellungen. Im Anschluss klickst du auf Töne und Vibration. Hier tippst du nun rechts oben auf die 3 Punkte. Beschränkung der Medienlautstärke, da klickst du auch einmal drauf. Klicke hier einmal auf Ein und im Anschluss kannst du hier die Lautstärke, die beschränkt ist, einmal auf Maximum stellen. Somit hast du eine viel lautere Einstellung. Vorsicht nur, wenn du zum Beispiel auch Kopfhörer benutzt, kann diese Lautstärke sehr laut sein. Auf Dauer solltest du das vielleicht nicht eingestellt lassen. Für mehr so coole Tipps, like das Video und folge dem Kanal wondersharetech.de.